der Steiner ist hier vorbeigekommen, spontan. Er hat bei uns geläutet und hat von seinem Projekt erzählt, respektive von seinem Verein, seinen Verein vorgestellt. Und ja, ist mir dann sympathisch gewesen. Und dann haben wir angefangen mit einem kleinen Sponsoring, haben wir dann gezeigt, was sie machen. Und ja, das hat bei mir auf Begeisterung gestoßen. Und ja, heute sind es mittlerweile schon 9 Jahre, wo wir den Verein unterstützen. Ich habe mit dem Herrn Lamberti, also sage ich nicht zufällig, aber es ist einfach die nächste Tür auf der Straße, so zu sagen. Er hat gefunden, das Konzept, dass es eine gute Sache ist, oder? Und hat gesagt, ja, natürlich sind wir dabei und hat eine kleine Spende mitgemacht. Ich bin dann folgende Jahr, habe ich seine Stempel auf einer Liste und habe gesagt, dann gehe ich nochmals zu dem Herrn Lamberti. Er hat gesagt, ah, das ist schön, dass Sie wieder mal da sind nach einem Jahr. Ja, klar, sind wir auch dabei. Und das hat sich dann auf der Anfang wieder mal aufgebaut. Oder das ist dann kurz um einen jährlichen Rundgang, das ich mache. Und der Herr Lamberti ist immer wieder dabei. Wir werden immer informiert, was sie machen, was sie jährlich machen. Wir bekommen das Newsletter über. Und das schaue ich auch immer an. Und das sind verschiedene Projekte. Zum Teil gibt es auch Projekte in Brasilien. Dadurch, dass wir natürlich auch ein Büro dort haben, natürlich auch eine gewisse Verbindung. Und dann haben sie natürlich auch viel hier in Europa, was sie machen. Entweder mit Kindern oder zum Beispiel sammeln sie Rollstühle und schicken dann die an Leute, die brauchen. Also es sind wirklich ganz interessante Projekte. Mein Vater hat das vor etwa mehr als 20 Jahren angefangen und hat das immer wieder vergrößert, weil auf einer größeren Ebene mit Großfirmen, Dosenbach, Vögele, Migros und so weiter, es gibt immer wieder eine riesige Menge von Produkten, das wir dann zusammennehmen und dann direkt abtransportieren. Es gibt viel wertvolle Materialien, was zu unserer Verfügung steht, das nicht mehr geschätzt ist von den Leuten. Lebensmittel oder Kleider, Schuhe, also grundsätzlich sogar Finanzen. Der Unterschied zwischen was wir hier haben und was in anderen Entwicklungsländern braucht, ist so riesig, dass wir sehen ein großes Potenzial, dass wir Wertmittel von hier für andere Leute verteilen und einen sehr großen Mehrwert darauf bringen. Nicht nur mit Materialien, aber sondern auch Finanzierung von Projekten. Und das gibt uns eine größere oder weniger Begrenzungen, was ein Schweizer Franken hier in der Schweiz leistet, ist 10 bis 20 Mal mehr wert in einem von den Entwicklungsländern. Und das gibt dann natürlich einen sehr großen Unterschied, in was man in solchen Projekten ausführen kann, mit weniger Mitteln von da aus. Es gibt viele Familien, die überleben mit einem Monatsbudget von knapp über 100 Franken. Man kann mit 100 Franken ein Monatslebensmittel für eine ganze Familie leisten. Wir haben letztes Jahr ein Projekt gemacht in Jordanien. Wir haben Pakete gekauft. Das hat genügend Ernährung für eine Familie, im Durchschnitt mit 5 Mitgliedern bzw. 2 Erwachsenen, 3 Kinder. Und das hat etwa 5 € oder so gekostet für so ein Paket. Wenn Sie das abrechnen, wie viel es kommt für eine Mahlzeit, das war weniger als 10 Rappen pro Mahlzeit. Ich meine, man liest ja so viel in den Zeitungen, im Fernsehen, wie es anderen Menschen geht. Und ich meine, ich weiss, das ist ein Tropfen auf den heißen Stein, was wir machen. Aber ich denke, auch viele kleine Sachen können der SNI helfen, Grösseren zu helfen. Ich sage jetzt mal, wenn wir, ich habe ja jetzt gesehen, als er bei mir angefangen hat, war das Eisblatt, das sie hatten, wo Leute gesponsert haben. Jetzt sind es mittlerweile, glaube ich, über 10 Blätter innerhalb dieser 9 Jahre, die ich jetzt ihn kenne. Und da sieht man einfach, man kann ihm Vertrauen haben, er kommt auch immer selber persönlich vorbei. Und das vermittelt natürlich schon Vertrauen.